Kamera Bekia, das hier ist meine Kamera. Ich liebe es, Naturaufnahmen zu machen, aber irgendwie laufen mir dabei ständig meine Mitschüler vor die Kamera. Ich muss hier einsteigen. Oh nein. Was ist passiert? Also, ich weiß ja nicht, seit wann der Bus jetzt von der anderen Seite abfahrt. Also, das ist mein Bus. Ja. Weißt du denn, ich bin die verdammte Hauptrolle. Und wer nicht denkt, dass ich die Hauptrolle bin, den klatsch ich weg. Ich werde ja wohl mal mit einem Typen schlafen können, ohne dass der mir gleich immer am Arsch hängt. Ich glaube, ich raste aus, ne? Ich kann keine Einträge entstanden wie in meinem Chinchilla. Ich bin wahnsinnig. Ist ja alles demokratisch hier! Ich stehe halt auf halbe Teile. Jedes Mal von neuem. Und es waren immer witzige Tage. Ich weiß nicht wieso, ich weiß nicht warum. Ich weiß nicht mal, warum er überhaupt sauer auf mich ist. Ich laufe einfach nur eine Straße entlang. Ich hab gedacht, du spielst eine Runde Basketball. Es geht mir so auf die Nerven. Jetzt macht ihr mir einen Heiratsantrag. Was soll denn das? Als ob ich ein Haustier wäre, das mich einfach so an sich binden kann, weil man gerade mal Sicherheit braucht. Ich glaube, es hackt. Männer, die kriegen nie was hin. Ich denke mir halt, ja komm, leg doch mal deine Hand dahin, frag mich, gehen wir ein Eis essen, ins Kino, bla bla, nichts passiert. Ehrlich, ich sitz da Stunde um Stunden, nix. Gehe ich da raus zu meinem dunkelgrünen Jaguar S-Type mit einer Rechnung von was 1000, 3000 Euro, aber scheißegal, Daddy bezahlt's. Wir machen dich fertig, Regine. Mein größter Traum war schon immer seine Schulter. Aber Träume zerplatzen. Oder waren schon immer unrealistisch. Überhaupt dieser Scheißband, ich steig aus und hör du ins Nahe Ferne. Kalter Wärme. Ruhen die Sterne. Alleine all. Boah, ich kann mir die Scheiße nicht mehr geben. Mach die Scheiße auf! Der Theaterstücke, die ihr in eurem Leben schauen könnt, die ist begrenzt. Und wenn ihr jetzt dieses Theaterstück nicht anschaut, dann werdet ihr in eurem Leben immer ein Theaterstück weniger geschaut haben.